Christmas to Remember ist ja tatsächlich schon mein drittes Weihnachtsalbum. Also ich liebe Weihnachten, ich liebe Weihnachtslieder und wir haben tatsächlich auch wieder zum dritten Mal wirklich ganz tolle, schöne, abwechslungsreiche Weihnachtslieder auf eine CD gepackt. Und vor allen Dingen habe ich viele, viele liebe Duettpartner und Partnerinnen. Also es sind viele Gäste mit an Bord, die echt Spaß machen. Helmut Lotti, großartiges Duett. Wir machen so ein Rock'n'Roll-Twist-Medley zusammen. The Boss Hoss sind dabei mit einer sehr witzigen Version von Merry Christmas Everyone von Shakin' Stevens. Und wir haben eine neue Version von All I Want for Christmas aufgenommen mit der wirklich großartigen Sängerin Sabrina Weckerli. Und natürlich mein Crooner-Spezi aus Kanada, Matt Dusk, ist auch dabei und wir singen zusammen Silver Bells. Das Besondere bei der Tour ist ja, dass wir nicht nur unsere eigenen Songs spielen, sondern wir spielen ja vor allen Dingen auch die Wünsche von den Leuten. Ich habe auch diesmal tatsächlich auch auf dem Weihnachtsalbum Songs aufgenommen, die oft gewünscht worden sind und die ich fast nie gespielt habe. Zum Beispiel von meiner Lieblingsgruppe Queen. Immer wieder kam der Wunsch vom Publikum, wir haben dann so kleine Wunschzettel, da steht dann Thank God It's Christmas. Und ich dachte, na, ich kann den Song eigentlich nicht so richtig und ich weiß nicht genau, wie man den angehen könnte. Wie könnte Tom Gabel den singen? Und wir haben, glaube ich, jetzt wirklich eine schöne Version gemacht und eine schöne Version dazu gefunden. Wir spielen ja seit Jahren schon das sogenannte Cowboy Christmas. Madly. Ich spiele dann auch Geige und wir haben alle so ein bisschen Cowboyhüte auf und das ist eigentlich ganz witzig und wir spielen das so im Country-Style, ein paar Weihnachtslieder. Und dieses Jahr dachte ich bei dem einen Song Merry Christmas Everyone, der im Original von Shakin' Stevens eher so swingig gehalten ist, da dachte ich, das wäre eigentlich eine coole Version, um die mal so ein bisschen Country-mäßig zu machen. Und dann habe ich natürlich direkt an The Boss Hoss gedacht. Das ist echt sehr charmant geworden, das finde ich, das Duett. Helmut Lotti kenne ich ja schon, seit ich Posaunist war. Ich habe Posaune studiert in Amsterdam und da war Helmut Lotti ja schon ganz riesengroß, ein Weltstar im Grunde. Ich habe ihn dann Jahre später immer mal wieder in TV-Shows gesehen und wir haben immer viel Spaß gehabt und fürs Rock'n'Roll-Medley dachte ich, hey, wenn ich Helmut Lotti wäre dann und dann habe ich ihn einfach gefragt. Und weil Helmut Lotti so cool ist, hat er einfach Ja gesagt, ist vorbeigekommen zu mir ins Studio und wir hatten echt einen großartigen Nachmittag zusammen. Ich komme ja selber gar nicht mehr zum Wünschen und habe auch keine Wünsche übrig, weil ich den ganzen Dezember lang ja immer für andere Leute die Wünsche erfülle. Deswegen, was wäre mein größter Wunsch, und der geht eigentlich jedes Jahr in Erfüllung, einfach Ruhe zu Hause zu haben und Heiligabend wird halt nicht gesungen. Da sitze ich einfach schön mit der Familie, wir quatschen, wir essen irgendwas Leckeres, aber ich habe dann die ganze Zeit vorher auf der Bühne gestanden. Und dann ist einfach mal Ruhe. I want for Christmas.